Ist die an? Okay, ich kann jetzt anfangen. Hier ist ein Bleistift oder was? Danke. So, jetzt gucken wir mal nach deinem Stift. Sie hat den Schlüssel in der Hand. Ah, meiner! Mein Winkelchen. Meiner, gib her, danke. Du bist ein liebes Mädchen. Oh, du bist ein liebes Mädchen. Hier, der Wingschlüssel. Lumi. Das ist nicht dein Schlüssel. Weißt du, wo die sind? Marcel? Die Schlüssel von? Nee. Keine Ahnung. Was ist denn die Kiste, die hier stand? Was machst du denn da? Hör mal, Papa fragt dich das, wo die Kiste da stand. Ich höre gerade nichts. Das war nicht auf meinem Kopf. Papa hat die schon gefunden. Haben wir noch eine Unterlage? Haben wir noch eine Unterlage? Mach du mal, oder? Ja. Haben wir noch eine Unterlage? Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine. Du hast ja gesagt. Ich rede mit Skadi. Du darfst nicht mal. Nein! Nein! Stopp, Skadi! Stopp! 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 Sie hat den Wegschlüssel! Ah! Der Wingschlüssel, den darfst du nicht. Wir haben ganz viele Unterlagen. Das sehe ich natürlich nicht, weil ich auch nicht habe. Ich mal. Geh mal in dein Zimmer. Komm. Du nicht. Mann! Nein, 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 nein. Du nicht. So, und dann male ich einen ganz schönen Tannenbaum. Ihr werdet das sehen. Mal so, dann so. Wo ist dein Baby, Skadi? Sie möchte malen mit meinen Filzstiften. Und dann habe ich so einen Tannenbaum jetzt gemalt. Und der kriegt natürlich einen Stern. Und nicht zu vergessen die Kugeln. Die werden nämlich noch ganz schön werden. So, gut. Man hat immer schöne ein paar Genug Kugeln. Fake News. Di da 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 di da da di da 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 du. Di da o la du la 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 la.
in Rot aus. Und das wird nämlich jetzt schön, weil meine Lieblingsfarbe Rot ist. Teile ich es jetzt gerade in Rot aus. Und jetzt kommt das ein bisschen schwierig und es wird schwierig. Der Tannenbaum wird schwierig. Aber ich suche jetzt erstmal ein Grün. Hellgrün, weil das dunkelgrün ist ausgetrocknet. Und jetzt wird es ein bisschen schwer. Ich muss um die herum gehen. Und eine Kugel wird grün. Schmulst du? Ich guck. Oh, nee, ja. Und dann Mitzi, hör auf zu fatzen. so. Und dann so. Und dann male ich das hier so aus. Lalalala. Komm schon auf. Und dann, wenn ich das jetzt hier fertig ausgemalt habe, sieht es ein bisschen anders. Es wird anders. Ja, sehr anders. Und dann male ich das hier jetzt aus. Okay. Okay, ich male das jetzt aus. Okay. Und dann. Mami, was malst du? Dann habe ich das hier so und dann male ich so. Nicht zu weit auseinander. Den Baumstamm auszumalen und dann hier so ausmalen. Dann male ich nach dem Stiel noch ein bisschen braun, damit man das besser erkennen kann. Und dann, wenn es fertig ist, und dann male ich den Tannenbaum nach dieser Farbe. Ganz dunkel. Hier geht fast keine Farbe mehr mit Grün. Oh Mann, der ganze Grün ist fast ausgetrocknet. Dann nehme ich dieses Grün hier, weil das andere so ausgetrocknet ist. Dann male ich statt das Grün. Dann nehme ich das hier, das Grün. Das ist aber auch fast ausgetrocknet, aber es geht sehr gut. Und dann möchte ich euch jetzt noch was Gutes zeigen. Ein Kamin zu malen. Jetzt kommt das Schönste. Ich male den Kamin. Ich male den Kamin, wo der Weihnachtsmann... Jetzt male ich den Kamin, wo der Weihnachtsmann gerade kommt. Also guckt das bitte an. Lalalala, lalalala. Und dann male ich jetzt den Kamin. Also hier ist es so, so und dann hier so, hier so und dann so und dann so und dann auf einmal ist es hier so dick und das Feuer brennt, aber auf einmal geht's aus. Nein, das geht runter, nur wieder hoch.
Und deine Tante liegen auf einmal Geschenke. Wollen wir heute ein Eis essen in der Nacht nochmal? Meinst du jetzt uns? Wir alle. Heute nicht, wenn es schon spät. Außer wir schon ganz viele Süßigkeiten haben. Wow, Dann schön. male ich hier Geschenke. Und da sind ja jetzt 4 Geschenke. Und natürlich noch eins dazu. Und da ist eine Weihnachtskugel drin. Und jetzt geht der Weihnachtsmann runter und dann wieder hoch. Und da oben ist sein Nein, pack mal das mal weg. Mach mal die Schuppe. Schnitten. Und hier. Und hier. Und hier. Damit spielen wir jetzt nicht, das räumen wir jetzt ein. Wir räumen ein bisschen auf. Und da ist jetzt der Geschenkesack drin. Und dann, oh, das ist so shit. Und jetzt ist da noch der Geschenkesack. Und da ist es. Und dann ist da eine Schnur. Da ist eine Schnur. Und dann ist da nur ein Rentier. Du willst spielen, ne? Dann spielen ist aber nicht so viel ausräumen, ne? Aber jetzt ja gerade aufräumen. Wir räumen auf. Hier das und das und das. Und der Weihnachtsmann kommt gerade. Und dann ist hier so Staub. Ui. Und dann ist hier so Staub, damit es fliegen kann. Super. Und dann hier und dann da und da. Und das sind dann halt 1, 2, 4, 5. Jetzt nach der Blumen, Gas und die Himmel 1. und die Sonne. Heute ist gut. So Bilder geschenkt. Mama, dafür hast du von mir ein Verleih. Fertig! Wow. Was hat er angemalt? Ein bisschen bunt malen. So, und jetzt male ich den Schnitten aus mit Hast du kuschelt mit dem Computer? dieser Farbe. Psst. Nicht! Und dann male ich das hier so aus. Und das hier male ich aus. Und das. Das. Und dann ist es fertig. Und jetzt Und jetzt bin ich fertig. Und dann sage ich danke nochmal, dass ihr zugeschaut habt. Dann sage ich noch danke, dass ihr zugeschaut habt und viel Spaß beim Video gucken. Schön. Und du kannst was hauen? Ciao. Kannst du was hauen? Kommt von dort der Weihnachtsmann rein und hier ist das Kind. Warte, ich bin noch nicht fertig. Und dann male ich noch eine Treppe, wo es noch in ein anderes Schlafzimmer geht und die Tür ist gleich hier.
Tschüss. Tschüss. Viel Spaß. Papa. Ist sie an? Ja, die ist an. Das kann ich sehen. Dann werde ich das hier noch schneiden. Ich werde das hier dann noch. Das hier ist. Mama, wann gibt's Abendbrot? Ich möchte jetzt nämlich diese Würstchen essen. Und du nimmst die schön ein Papier? Ich dachte Spiegel. Ich dachte Papier willst gar nicht. Jetzt kannst du mir weiter zugucken. Autschi! Und dann schneide ich und schneide. Und mach so. Oh. Mein Gott. Ich habe hier nämlich auch noch was drauf und darauf muss ich achten. Mit diesem Rentier auch. Habe zum Glück nicht durchgeschnitten. Mal sehen, ob du das nicht kaputt machst. Und schneide ich und schneide. Und am Ende wird es dann. Was ist das? Am Ende wird es dann, genau gesagt. Genau gesagt. Die hast du mir geschenkt. Und ja, genau gesagt wird es dann so aussehen. Bitte? Gehen wir mal langsam rum. Oh Mann, was soll mir das tun?